Ich beginne mit einem Bibeltext aus dem Lukasevangelium. Im Lukasevangelium Kapitel 4 ab Vers 38. Lukasevangelium Kapitel 4 ab Vers 38. Und er stand auf. Die Rede ist hier von Jesus. Und er stand auf und ging aus der Synagoge in das Haus des Simon. Simons Schwiegermutter aber war von einem heftigen Fieber befallen, und sie baten ihn für sie. Und er trat zu ihr, neigte sich über sie und befahl dem Fieber, und es verließ sie. Und sogleich stand sie auf und diente ihnen. Als aber die Sonne unterging, brachten alle, die Kranke hatten, mit mancherlei Gebrechen, sie zu ihm. Und er legte einem jeder von ihnen die Hände auf und heilte sie. Soweit. Wenn ich das lese, dann bin ich erst einmal begeistert. In einer gewissen Weise würde ich mir auch wünschen, ich würde das heute in genau derselben Weise erleben. Das wäre doch fantastisch. Wir hätten Jesus hier unter uns, leibhaftig, sichtbar, anfassbar. Und jeden Abend können wir zu ihm kommen und ihm sagen, siehst du, also hier habe ich ein Problem, ich habe gerade Krebs. Oder hier habe ich ein Problem, ich habe Kopfschmerzen. Oder hier habe ich ein Problem und leide an dem. Und Jesus kommt her und legt uns die Hände auf und zack, alle Krankheiten sind weg. Nun gut, in einem zweiten Durchgang ist mir auch bewusst, die Menschen damals, von dem Lukas hier schreibt, waren in einer durchaus schwierigeren Situation als wir heute. Denn damals gab es keine Krankenkasse, es gab auch keine Krankenhäuser, es gab keine Pflegeeinrichtungen und Ärzte konnten sich nur die Allerreichsten leisten. Das heißt, die meisten Menschen, die zu Jesus kamen, für sie war Jesus die einzige Chance, außer vielleicht ein paar Hausmittelchen, die man ausprobieren konnte. Das ist heute ja anders. Heute, wenn ich krank bin, im Normalfall, ich melde mich bei einem Arzt an, ich besuche ihn, weiß im Normalfall auch, ich gehe nicht gleich pleite, weil ich ja eine Krankenkasse habe, die das glücklicherweise zu einem größten Teil bezahlt. Und in ganz vielen Fällen ist es ja auch so, dass die Medizin, die wir zur Verfügung haben, ein Segen für uns ist. Wir wissen heute rein statistisch, werden wir durchschnittlich doppelt so alt wie unsere Vorfahren vor 150 Jahren. Im Durchschnitt. Weil allein die Kindersterblichkeit vor 150 Jahren etwa bei 50% lag. Das heißt, die meisten hatten nicht einmal, oder die Hälfte hatten nicht einmal das Erwachsenenalter erreicht. Also von daher ist das ja ein Segen. Und ich finde das auch toll, Medizin nutzen zu können. Allerdings ist es so, dass sich bei uns als Christen der Irrtum einschleichen könnte, das Entscheidende und das Wesentliche sei diese Medizin. Ich merke das manchmal im Gespräch, insbesondere im Gespräch mit Menschen, die krank sind. Solange wir gesund sind, machen wir uns meistens wenig Gedanken über Krankheit und Gesundheit. Manche junge Menschen haben sogar so indirekt den Eindruck, unsterblich zu sein. Naja, das würde keiner so richtig sagen, aber man lebt fast so, weil was habe ich mit Krankheiten zu tun? Ich kann tun, was ich will, ich spüre nichts. Das kommt meistens so im Laufe des Älterwerdens, dass da und dort mal kleinere und größere Krankheiten kommen und wir merken, wir sind beileibe nicht unsterblich. Sondern ist es eher so, dass wir von Glück sagen können oder Bewahrung sagen können, wenn wir gesund sind. Und wenn wir dann noch Medizin studieren oder uns als Laien damit auseinandersetzen, dann denken wir umso mehr an Wunder. Dann merken wir, da muss nur ein bisschen Chemikalien im Blut zu wenig oder zu viel, eine kleine Zecke, die uns beißt und schon werden wir krank und alles ist vorbei, möglicherweise. Eine Fliege, die uns sticht, in der Schweiz weniger, aber vielleicht im Urlaub irgendwo in Afrika und wir bekommen Malaria und das ist unangenehm oder sterben sogar daran, wie das jetzt gerade neulich bei einer Lehrerin einer christlichen Bekenntnisschule in Detmold, da wo ich wohne, passiert ist, die einen Hilfseinsatz gemacht hat in Afrika, dort gestochen worden ist und alle Medizin konnte ihr nicht helfen, obwohl sie zur Verfügung gehabt hat. Und dann merken wir plötzlich, unser Leben ist endlich. Und in dieser Endlichkeit, das sind viele der Menschen, mit denen wir zusammenleben, in unserer Umgebung, die in erster Linie auf die wunderbare Medizin vertrauen, auf die Ärzte, die Krankenhäuser vertrauen. Manche vertrauen sogar so sehr darauf, dass sie dann später fürchterlich enttäuscht sind, wenn sie merken, der Arzt kann mich nicht gesund machen. Das erleben wir ja alle immer wieder. Wir gehen zum Arzt und dann heißt es manchmal austherapiert.
alles ausprobiert, es geht nicht mehr. Und manche kommen dann dahin und sagen, ja, das kann doch nicht sein, dafür ist der Arzt doch zuständig. Ja, aber eben nein, der Arzt und auch die moderne Medizin, der sind enge Grenzen gesetzt. Trotz der modernen Medizin werden wir krank oder bleiben krank und sterben auch. Manche haben ja auch den Eindruck, der Arzt hätte letztendlich unser Leben in der Hand. Und man redet dann manchmal auch vielleicht etwas oberflächlich, selbst als Christ, von sogenannten lebensverlängernden Maßnahmen. Und dann würde ich fragen, kennst du deine Bibel gut? Wie ist das? Wer bestimmt über die Länge des Lebens? Was sagt Jesus ganz eindeutig? Kannst du durch all deine Sorgen deiner Lebenslänge eine Elle hinzusetzen? Antwort, nein. Und dann sagen manche, ja, aber der Arzt, der kann es. Ja, natürlich nicht. Vielleicht sollten Sie mal mit einem Arzt sprechen, dann werden Sie feststellen, auf der Intensivstation, wo alle moderne Medizin zusammenkommt, wird sehr häufig gestorben. Obwohl alle Ärzte anwesend sind, manchmal 2, 3, 4 auf einmal, die beste Medizin, die besten Apparate, die besten Medikamente und trotzdem stirbt der Patient. Und stirbt er, weil der Arzt schlecht ist? Nein, sondern der stirbt, weil Gott sagt, jetzt ist vorbei. Manche haben da auch eine falsche Angst und sagen, ich will bloß keine lebensverlängernden Maßnahmen am Ende meines Lebens haben, weil dann vielleicht will ja Gott, dass ich sterbe und ich werde am Leben gehalten. Dann würde ich sagen, bitte sehr, was für ein Bild von Gott haben Sie? Also dann haben Sie das Bild von Gott, Gott sagt, du sollst sterben, dann kommt der Arzt und sagt, nein, nein, ich erlaube das nicht. Und dann steht Gott da ahnungslos und sagt, ja, ich will, dass der stirbt, aber er kann nicht sterben, weil der Arzt will, dass er lebt. Ja, was ist das für eine Vorstellung von Gott? Wenn Gott sagt, wir sterben, dann sterben wir, egal wie viele Ärzte da sind, egal an wie viele Herz-Lungen-Maschinen wir angeschlossen sind, egal wie viele Medikamente wir schlucken, dann sterben wir. Kein Arzt kann unser Leben auch nur eine Lebenslänge hinzusetzen, eine Elle hinzusetzen. Und ich glaube, dieses Vertrauen brauchen wir neu als Christen. Dass wir sehen, die Medizin, die Gott uns als Menschen zur Verfügung gestellt hat, ist ein immenses Geschenk. Viele Leiden werden dadurch geringer, manche Krankheiten können bekämpft werden. Wir leben angenehmer, ja, aber am Ende dürfen wir nie vergessen, Gott ist derjenige, der bestimmt über Krankheit und Gesundheit, über Leben und Tod. Und doch manche Christen leben so, als ob es so sei, dass der Arzt und die Medizin dafür verantwortlich seien. Und wenn es der herkömmliche Arzt nicht mehr tut, dann greift man schnell zu alternativen Heilmethoden, von denen einige ja durchaus auch sinnvoll sind. Also wer beispielsweise mit Magenproblemen zu tun hat, muss nicht gleich viel Chemie schlucken, sondern könnte es auch erst einmal wie die kleinen Babys mit einem Fencheltee probieren. Das ist ja alternative Heilmethode, nicht? Das empfiehlt der Arzt normalerweise nicht. Wenn man hinkommt, dann bekommt man irgendwelche Blocker für Magensäure oder sonst irgendwas, aber der holt nicht aus seinem Schubladen eine Beutel Fencheltee heraus und sagt, probieren Sie doch mal damit. Oder wenn Sie abends schlecht einschlafen können, man kann es auch probieren, alternativ, indem man sagt, ich mache noch mal einen ordentlichen Spaziergang und dann bin ich müde. Vielleicht, ich schaue mir am Abend keine nervenaufreibenden Thriller mehr an, dann kann ich auch besser schlafen. Vielleicht, ich esse auch am Abend nicht mehr schwer, denn wenn der Magen voll ist, dann wissen wir, schläft man ebenfalls schlecht. Vielleicht schließe ich den Tag auch ab, indem ich alle meine Sorgen an Jesus abgebe, dann schläft es sich nämlich auch besser. Das ist alles alternative Medizin, gute alternative Medizin. Aber manche, die greifen dann nicht zu diesen Dingen, sondern die gehen zu irgendeinem und sagen, bei dir ist deine Qi-Energie verstimmt. Und jetzt musst du einen Edelstein umhängen, der dann dich bestrahlt und dann gehen deine, was weiß ich, Schlafgeister geben dann an. Oder manche hängen dann einen Traumfänger über ihr Bett und sagen, jetzt werden alle bösen Träume dort abgefiltert oder so etwas. Und gerade wenn Sie häufig hören von Energien, von Blockaden oder sonst irgendwas oder von neuen Wundermedikamenten, die man entdeckt hat, meistens irgendwelche Pflanzen, die plötzlich gegen alles helfen sollen. Und dann glauben Sie nicht der Werbung dieser Organisation oder Person, sondern seien Sie erst einmal skeptisch. Denn im alternativmedizinischen Bereich werden heute Milliarden umgesetzt. Mit Alternativmedizin kann man reich werden und es werden auch viele reich dadurch. Vor allem hat es den großen Vorteil, viele alternativmedizinische Konzepte werden nicht einmal staatlich überprüft, weil der Staat sagt, es ist sowieso wirkungslos, also müssen wir es nicht überprüfen, kann ja jeder machen, was er will. Besonders intensiv wird Geld gemacht, wenn es um tödliche Krankheiten geht, wie Krebs.
Wenn Sie krebskrank sind und der Mediziner Ihnen nicht mehr helfen kann, dann können Sie alle möglichen Wundliga-Medikamente angeboten kommen, die garantiert helfen. Nur wenn Sie tot sind, dann hat auch keiner mehr, der diese Garantie einlösen will. Und wenn Sie dann 10, 20, 30, 40.000 Franken ausgegeben haben und am Ende merken, es war umsonst, dann sind Sie betrogen worden, aber keiner wird Ihnen das Geld und keiner wird Ihnen die Gesundheit geben. Deshalb heutzutage, wir brauchen auch eine gewisse Skepsis gegenüber Angeboten der Medizin, sei es die traditionell universitäre Medizin, denn auch da werden uns manchmal Dinge angeboten, einfach weil der Arzt hat ein neues, schönes Gerät und das will er amortisieren, also gibt es nochmal eine Untersuchung damit. Oder er will uns einfach nicht sagen, dass es keine Chance gibt medizinisch, also probiert er noch etwas aus, um uns einfach so die Ruhe innerlich zu geben. Und es gibt aber genauso alternativmedizinische Konzepte, die sich zwar schön anhören, wo es dann auch im Internet seitenweise Berichte gibt von Leuten, denen es geholfen hat. Allerdings meistens nicht mit Adresse und Telefonnummer. Anrufen können Sie nicht. Da steht dann nur Erna F. aus Bern. Nicht? Und wo Erna F. ist, das weiß keiner. Ob es die überhaupt gibt, weiß auch keiner. Und da sollte man nicht zu schnell glauben. Wir als Christen sollten gerade neu wahrnehmen, dass unser Leben letztendlich in der Hand Gottes steht. So wie wir es hier ja auch lesen, Jesus der Herr über Krankheit und Gesundheit. Und das gilt ja heute noch genauso, auch wenn Jesus nicht leibhaftig hier neben uns steht. Dieses Vertrauen neu zu haben und nicht so zu tun, als wenn ich krank bin, so gehe ich zuerst zum Arzt und nun ja, wenn gar nichts mehr hilft, dann vielleicht bete ich auch noch, sondern vielleicht genau umgekehrt. Möglicherweise ist das die große Herausforderung, auch von heute Morgen zu sagen, wenn ich mit Krankheit zu tun habe, bete ich zuerst und danach mache ich meinen Termin beim Arzt. Also wie gesagt, wenn es sich um etwas ganz Akutes handelt, wenn wir gerade einen Autounfall haben und einen Herzinfarkt, dann würde ich auch sagen, gleich den Notarztwagen rufen und während er kommt, kann man immer noch beten als Angehöriger. Aber wenn es eine Erkrankung ist, die sich länger hinzieht, dann würde ich dazu auffordern, lassen Sie uns doch erst unser Vertrauen auf Gott aussprechen, von dem wir wissen, dass er tausendmal mehr Möglichkeiten und Macht hat als jeder Mediziner und jede alternative Heilmethode. Das heißt, ich glaube, wir müssen uns trennen von einem Allmachtsgedanken der Medizin und auch trennen von einer bloßen Wissenschaftsgläubigkeit und neu das umsetzen, was wir doch eigentlich im Glauben vertreten, dass wir wissen, Gott hat alle Macht im Himmel und auf Erden. Gott ist derjenige, der unser Leben in seiner Hand hält. Und dass wir das auch im praktischen Leben umsetzen, im Vertrauen auf ihn, im Gebet, dass wir ihm unsere Sorgen anvertrauen und dann davon ausgehen, Gott kann alles Mögliche dabei nutzen. Denn immerhin, wenn wir in der Bibel lesen, fällt uns doch auf, dass sowohl im Alten als auch im Neuen Testament Gott nicht nur für die Seele zuständig ist. Manche haben ja den Eindruck, habe ich seelische oder psychische Probleme, dann suche ich den Seelsorger der Gemeinde auf. Habe ich körperliche Probleme, dann gehe ich zum Arzt. Aber eigentlich finden wir im Alten wie im Neuen Testament, dass Gott, dass Jesus beides in Ordnung bringen kann. Dass er Ansprechpartner ist sowohl für unsere Seele als auch für unseren Körper. Und ich glaube, das können wir, also wir glauben es ja wahrscheinlich, aber wir sollten es auch im Alltagsleben umsetzen. Und da bin ich fest davon überzeugt, dass wir wesentlich mehr erfahren werden in unserem eigenen Leben, wie auch im Leben unserer Gemeinde, dass wir davon reden können, Gott hat geheilt. Gott hat eingegriffen, hat Gesundheit gegeben, hat Krankheit weggenommen. Zu der Gemeinde, zu der ich gehöre, wo ich dann mitarbeite, in Detmold, haben wir das in den letzten Jahren mehrfach erlebt. Wir haben beispielsweise einen jungen Mann namens Eduard, der hatte dann Blutkrebs gehabt und ist austherapiert. Die Ärzte haben seine Frau eingeladen, haben gesagt, es ist Ende, es geht nicht mehr weiter. Und wir haben dann als Gemeinde intensiv gebetet und gefastet. Und plötzlich eine Woche später, die Ärzte haben nichts gemacht, alle Therapien ausgenutzt und plötzlich ging es ihm besser. Jetzt hat er das Krankenhaus verlassen. Die Ärzte wissen nicht, warum er gesund geworden ist. Wir auch, denn die Therapie hat nichts verändert. Aber Gott hat eingegriffen. Ein Beispiel, wie Gott was verändern kann. Und Gott kann ja auch heute verändern, das glauben wir doch hoffentlich. Wenn er will und ein Wort spricht, dann geht jede Krankheit weg. Nicht nur in der Theorie, auch in der Praxis. Und das finden wir in der Bibel immer wieder, auch im Neuen Testament. Oder wir finden im Neuen Testament dann die Fürbitte. Das heißt, wir können unsere Sorgen unseren geistlichen Geschwistern sagen und sie beten für uns. Oder im Jakobusbrief finden wir die Aufforderung, wenn ihr krank seid, ruft die Ältesten, sodass sie über euch beten und sie salben.
Und auch das ist eine Möglichkeit. Ich habe sie beispielsweise in Anspruch genommen, als ich mit Krebs im Krankenhaus war für rund ein Dreivierteljahr. Und da habe ich dann auch die Ältesten gerufen und habe gesagt, wer steht da in der Bibel, dann macht das doch. Es war nicht so, dass ich gleich aus dem Krankenhausbett gehüpft bin und dann gesund war, sondern ich war dann noch monatelang im Krankenhaus und Operation und Chemotherapie. Aber am Ende muss ich sagen, Gott hat diese Chemotherapie und Operation genutzt, sodass ich heute hier vor Ihnen stehen kann. Denn ich hatte neben mir einen Mann mit demselben Krebs, etwa im selben Stadium, der ist heute tot. Das heißt, wer hat denn jetzt entschieden? Die Mediziner haben dieselbe Therapie angewendet, bei mir und bei ihm. Und da würde ich sagen, ja, Gott hat gewirkt. Gott wirkt ja nicht immer so, wie wir es hier lesen. Ein Wort wird gesprochen und alles ist vorbei. Manchmal segnet Gott ja auch die Bemühungen der Mediziner, die uns nicht versprechen können, dass wir dadurch gesund werden. Aber Gott segnet sie und ihre Möglichkeiten, sodass er dadurch wirkt. Manchmal rein übernatürlich, ohne irgendetwas, manchmal durch die Bemühungen anderer Menschen. Das ja. Und das lesen wir in der Bibel und daran sollten wir festhalten. Wir sollten uns allerdings auch hüten vor einer Überinterpretation mancher euphorischer Geschwister. Es gibt einige euphorische Geschwister, gerade im Bereich der charismatischen Bewegung, die sagen, es geht zu gar keinem Arzt mehr, weil das ist ja ein Zeichen des Unglaubens, sondern vertrau alleine darauf, dass Gott dich heilt und umso mehr du das proklamierst vor der Gemeinde, dann bleibt Gott gar nichts mehr anderes übrig, als dich gesund zu machen. Ich habe das selbst erlebt in einigen Gemeinden, habe dann hinterher mit den Geschwistern gesprochen. Die standen dann vor der ganzen Gemeinde und sagten, danke Gott, dass du mich befreit hast von meinem Krebs. Dann bin ich nachher zu ihnen gegangen, habe gedacht, ich will sie jetzt beglückwünschen, dass sie gesund sind. Dann sagen sie, ja, ich bin aber immer noch krank. Ja, warum haben sie das gemacht? Ja, die haben gesagt, wenn ich das vor der Gemeinde sage, dann ist das ja ein Ausdruck des Glaubens. Und wenn ich so viel Glauben äußere, dann muss Gott das doch tun. Der kann doch diesem Glauben nicht widerstehen. Und da würde ich sagen, das ist kein Verständnis biblischen Glaubens, das ist eher ein Verständnis von Magie, von Suggestion oder Gott unter Druck setzen wollen oder positives Denken, wie man das in der Esoterik nennt. Das hat mit christlichem Glauben gar nichts zu tun. Sondern ich will Gott zwingen, durch irgendeine Methode das zu tun, was er offensichtlich bisher nicht getan hat. Wenn wir noch etwas strenger sind, könnten wir sogar sagen, das ist Lüge. Du stehst vor der Gemeinde und sagst, Gott hat mich geheilt und in Wirklichkeit weißt du, du bist gar nicht geheilt. Das ist kein Glaube, im Extremfall ist das sogar Lüge, weil ich ja einen falschen Eindruck erwecke. Da sind noch 10 andere, die sind auch krank und die denken sich, boah, jetzt muss ich das nur so machen und dann werde ich auch gesund. In der Bibel steht nirgends, dass wir Medizin nicht in Anspruch nehmen dürfen oder dass das Inanspruchnahme von Medizin sei ein Zeichen mangelnden Glaubens. Nirgends in der Bibel. Wir sehen im Alten Testament, werden uns beispielsweise die Hebammen erwähnt in Ägypten, die sich um die Geburt der Kinder gekümmert haben und sie werden positiv erwähnt. Hebammen in Anspruch zu nehmen, war nicht schlecht. Im Neuen Testament haben wir gerade den Lukas, der dieses Evangelium geschrieben hat, von dem uns Paulus sagt, er war Arzt gewesen. Und da wird nicht gesagt, oh, das war aber ein schlimmer Beruf. Nein, sondern das wird als positiver Beruf erwähnt. Medizin im Alten und im Neuen Testament, da finden wir die Empfehlung für bestimmte Heilmittel. Da wird gesagt, bei Geschwüren helfen Feigenpflaster beispielsweise. Also jetzt soll das nicht ein Hinweis sein für den heute praktizierenden Mediziner, sondern das war ja die damalige Stufe der Medizin. Oder wir sehen den barmherzigen Samariter, der nimmt nicht denjenigen, der dort unter die Räuber gefallen ist, einfach hoch und betet für ihn, das tut er auch, sondern er verarztet ihn nach den damaligen Möglichkeiten der ersten Hilfe. Da steht nämlich, er wäscht die Wunden mit Wein aus. Wein ist Alkohol, desinfizierend. Und danach verschließt er die Wunde mit Öl. Und dann bringt er ihn zu der nächsten Herberge, damals der Ersatz für Pflegeheime oder Krankenhäuser. Und da wird er gesund gepflegt. Und Jesus erzählt das und sagt nicht, seht den ungläubigen Samariter, der hat nicht vertraut, dass Gott eingreift, sondern erzählt das als Vorbild. Wenn wir so jemanden haben, dann können wir beten, aber wir können auch das tun, was unser Verstand uns sagt, die Möglichkeiten, die in unsere Hand liegen. Und jetzt können wir die ganze Bibel durchgehen und wir werden zahlreiche Beispiele sehen, wo medizinische Eingriffe und Möglichkeiten genannt werden und positiv genannt werden. Als der Timotheus krank wird, da sagt Paulus ihm auch nicht einfach, ja, du musst halt mehr glauben, sondern da sagt er, ja, für deinen Magen trink ein bisschen Wein. Scheinbar bei diesem Magenproblem konnte Wein helfen oder Paulus dachte, er könne helfen. Und er hatte nicht gemeint, das sei ein Zeichen mangelnden Glaubens, sondern der Glaube ist gut und das ist die Grundlage, aber das entbindet uns nicht, die Möglichkeiten umzusetzen und zu nutzen, die wir selbst haben, die Gott uns durch unseren Verstand gegeben hat. Natürlich sollen wir das tun, aber nie denken, das sei alles und nie denken, das sei das Entscheidende.
Und eine ganz wichtige Sache hängt auch damit zusammen. Manche Christen wollen uns weismachen, dass Gott in jedem Fall will, dass wir gesund werden hier auf der Erde. Und da müssen wir sagen, das ist definitiv eine Irrlehre. Ja, manchmal wird zitiert, gerade aus Jesaja 53. Und da steht doch, er starb für unsere Krankheit, wie für unsere Sünden. Heißt das nicht, dass alle Krankheit weg ist? Lesen wir hier nicht, dass Jesus alle gesund gemacht hat? Also erst einmal in Jesaja, ja, da steht, er starb für unsere Krankheit. Aber wieso lässt Paulus beispielsweise Mitarbeiter krank zurück, wenn er doch weiß, die sollen alle gesund werden? Warum ist es denn heute so, dass egal wie charismatisch eine Gemeinde sind, die Leute auch nicht älter werden als der Durchschnitt der Bevölkerung? Warum sterben die denn auch alle an Herzinfarkt und Krebs, wenn sie ein paar Jahre älter sind? Ja, eben weil das Ganze so gar nicht funktioniert. Sondern was finden wir in der Bibel? Wann wird jede Krankheit beseitigt sein? Das lesen wir in der Offenbarung. Da steht, dann wird kein Tod mehr sein und keine Krankheit mehr sein, keine Schmerzen und Gott wird abwischen all ihre Tränen. Denn dieser Körper, in dem wir leben, und zwar egal wie rein wir sind, der ist halt von der Erbsünde gekennzeichnet. Und eine Folge der Erbsünde ist der Alterungsprozess. Das ist ja meistens der Weg zum Sterben. Meint ihr, wenn wir nur gläubig genug sind, dann sehen wir ewig aus wie 20? Ja, wohl kaum. Egal wie gläubig wir sind, merken wir plötzlich, die Haare werden grau oder fallen aus, die Falten kommen. Und das hat nichts mit mangelndem Glauben zu tun, sondern wir sind in einem Körper, der von der Erbsünde gekennzeichnet ist und altert und dann irgendwann auch ausfällt und krank wird. Das ist vollkommen normal und wir können froh sein, dass wir in diesem Körper nicht alle Ewigkeit verbringen sollen und müssen, sondern dass wir von Gott einen Ewigkeitskörper, einen neuen Leib bekommen und der wird nicht mehr altern und der wird nicht mehr krank sein. Und da werden wir keine Probleme mehr mit haben. Aber hier auf der Erde ist uns das nicht verheißen, an keiner Stelle. Oder die zweite Sache, warum hat Jesus denn hier alle geheilt? Das lesen wir doch selbst in der Bibel, weil Jesus dadurch zeigen wollte, ich bin der Messias. Das waren die messianischen Wunder, dass niemand vorher und nachher so viel heilen konnte wie Jesus. Denn wenn wir die Jünger anschauen, dann sehen wir gerade das nicht. Paulus ist manchmal Monate, Jahre lang in einer Gemeinde und wir lesen höchstens von 1 oder 2 Heilungen. Und die anderen waren krank und die anderen sind entschlafen und gestorben. Und es war nicht ein Zeichen mangelnden Glaubens, sondern der normale Lauf der Welt, weil jetzt eben das Ende des Lebens dran gewesen war. Manchmal frage ich mich auch, und es wurde ja vorhin gerade schön ausgedrückt, auch wenn wir sterben, begreifen wir das als Christen so wie unsere nichtgläubige Umgebung als das Schlimmste, was uns passieren kann. Manchmal scheint es mir so. Also links, wenn wir der Bibel wirklich vertrauen, dann müssen wir sagen, doch eher wie Paulus, ich wünschte abzuscheiden und bei dem Herrn zu sein. Oder ist es das Allerschlimmste? Also ist es wirklich der Zeichen größten Segens, möglichst lange auf der Erde zu leben? Wir sehen ja im Alten Testament sogar manches Mal, da dachte ich mir, es wäre für diesen oder jenen ein Segen, früher zu sterben. Also zum Beispiel bei Salomo. Wenn ich mir den Anfang von Salomo anschaue, dann sehe ich, boah, welch ein vorbildlicher Mensch, voll von der Weisheit Gottes. Und dann schaue ich sein Ende an und boah, was macht der da für ein Durcheinander? Seine endlos vielen Frauen und dann lässt er die Abgötterei noch zu und all so ein Zeug. Das wäre doch viel besser, der wäre 10 Jahre früher gestorben. Oder? Für das Reich Gottes, für Israel und für ihn selbst auch. Manche in ihrem Alter machen eben noch Unsinn. Und dann wäre es vielleicht gut, besser, Gott bewahrt uns davor. Oder? Das gibt es doch. Alter schützt vor Torheit nicht. Nicht? So sagt es das Sprichwort. Ja, das gibt es. Oder bei manchen, da können wir doch sagen, vielleicht erspart dir Gott das endlose Leiden auf irgendeiner Pflegestation und lässt dich eben früher in die Ewigkeit gehen. Ist das nun auch das Schlimmste, was uns passieren kann? Und eigentlich biblisch-theologisch müssten wir alle sagen, nein. Aber manchmal verhalten wir uns so, als ob es tatsächlich so sei. Weil die Menschen, die Gott nicht kennen, die hängen an jeder Minute ihres Lebens, weil sie wissen, danach ist das große Nichts, das ist alles vorbei. Aber eigentlich als Christ ist es doch für uns nicht so. Wir wissen, dass in der frühen Christenheit des 2. Jahrhunderts, da haben sich die Christen ausgezeichnet, dass sie, wenn sie einen Geschwister verloren hatten, die gestorben waren, dann haben sie ein Freudenfest gefeiert und kein Trauerfest. Das hat natürlich die ungläubigen Nachbarn etwas irritiert. Zugegeben, ich wäre auch etwas irritiert, wenn ich jetzt sterben würde und aus dem Himmel zuschaue und dann sehe ich und meine Frau sagt, ah super, Michael ist tot. Also ich muss sagen, dann wäre ich schon etwas beleidigt. Also ein paar Tränen würde ich da schon erwarten, nicht? So etwas, obwohl ich ja nicht will, dass meine Frau leidet, aber irgendwie, dass sie mich vermisst, das würde ich ja schon wünschen. Nicht? Ja.
Also gut, aber wahrscheinlich können wir aus dem Himmel dann nicht zurückschauen. Ist auch gut so, nicht? Dann wissen wir, was da nicht passiert. Dann wissen wir nicht, was da passiert. Aber ganz klar, als Christen sagen wir, der Tod ist nicht die größte Katastrophe unseres Lebens. Die größte Katastrophe ist, ohne Jesus zu sterben. Also wir wissen nämlich, dann war das Ende und jetzt werden wir in alle Ewigkeit von Gott getrennt sein. Aber wenn wir an Jesus festhalten, wenn wir mit ihm leben, dann sollten wir diese neue Perspektive bekommen, dass wir Gott wirklich vertrauen, ihm wirklich glauben, dass er das Beste für unser Leben vorhat. Und das Beste ist eben nicht immer Gesundheit. In jeder Gemeinde kenne ich Leute, die mir dann bekennen und sagen, Michael, die Krankheit, die ich da und da gehabt habe, war der größte Segen in meinem Leben. Zum Beispiel mancher, der frisch und fröhlich sündig lebt und es läuft alles gut. Und dann kommt eine Krankheit und dann kommt er zum Nachdenken. Und dann merkt er, dass er das Leben nicht in der Hand hat. Und dann kehrt er um, bekehrt sich und sagt, jetzt habe ich erst begriffen, was wirklich wichtig im Leben ist. War diese Krankheit dann eine Strafe? Nein, sie war ein Segen. Es war ein Rufen Gottes, weil Menschen halt manchmal anders nicht hören. Und ich glaube, wir brauchen einen biblischen Blick auf Krankheit und Gesundheit. Nicht einen, der geprägt ist von einer säkularen, ungläubigen Umgebung. Und der biblische Blick auf Krankheit und Gesundheit ist, wie ich gesagt habe, Gott ist der, der für Krankheit und Gesundheit verantwortlich ist, nicht in erster Linie der Arzt. Und das bedeutet auch, dass Gott manchmal Krankheit zulässt oder sogar schickt, aus ganz unterschiedlichen Motiven, die der Arzt gar nicht kennen kann. Wir lesen beispielsweise im 1. Korinther 11 vom Abendmahl. Und da lesen wir, manche haben das Mahl des Herrn nicht unterschieden und deshalb sind einige Geschwister krank und andere sind entschlafen. Das heißt, hier wird ganz deutlich gesagt, da hat Gott jemanden krank werden lassen oder sogar sterben lassen, weil er eine Sünde getan hat. Er hat das Mahl des Herrn nicht vom normalen Essen unterschieden. Ne? So einfach reingeschaufelt und jetzt kommt noch das Abendmahl dazu. Da sagt Gott, nee, so geht das nicht. Oder denken wir an Ananias und Sapphira. Ananias und Sapphira, dass die jetzt gestorben waren, das war doch auch ein direkter Eingriff Gottes. Da könnten wir nicht sagen, ja, wo war jetzt der Notfalldoktor, der schnell Herzmassage macht? Nein, hier war es so, Gott hat es getan und wir lesen sogar, Gott hat es nicht mal nur getan für Ananias und Sapphira, sondern er hat es getan als Lektion für die ganze Gemeinde. Denn wir lesen ja dann, danach kam eine große Furcht über die Gemeinde, weil sie gemerkt haben, Gott soll man nicht belügen. Das war eine Lektion für die ganze Gemeinde. Wir lesen im Alten Testament, dass Miriam krank geworden ist, als sie sich plötzlich über Mose gestellt hat und da Gott misstraut hat. Und wir lesen zahlreiche andere Beispiele. Ja, Krankheit auch heute in unserem Leben kann kommen, weil wir in Sünde drin stecken. Und Gott will uns durch Krankheit auf Sünde aufmerksam machen. Deshalb manchmal, nicht bei jedem Schnupfen, aber bei anderen Krankheiten, wäre es schon dran zu fragen, sich selbst zu fragen, nicht bei anderen zu suchen, Gott, willst du mir dadurch etwas sagen? Ist da Sünde in meinem Leben? Und dann die Sünde zu bekennen und auszuräumen und manches Mal werden wir erfahren, dann hat sie ihren Zweck getan und die Krankheit geht. Nicht immer, weil es andere Gründe von Krankheit auch gibt. Manchmal schickt Gott in der Bibel Krankheit, um uns andere Dinge, wie beispielsweise Charakterstärken auszubilden, die wir auf anderem Wege schlecht bekommen können. Das ist das Leiden des Paulus beispielsweise, von dem er schreibt, dass er den Dorn im Fleisch hat oder den Pfahl im Fleisch und dann den Herrn bittet, es von ihm zu nehmen. Und dann merkt er, Gott hat ihm dieses Leiden gegeben. Wir wissen nicht, ob es ein psychisches Leiden oder ein körperliches Leiden war. Die Ausleger sind sich da nicht einig. Jedenfalls, er litt darunter. Und Gott hat dieses Leiden nicht beendet, aber er hat dem Paulus gesagt, dieses Leiden hast du, damit du nicht überheblich wirst. Weil der Paulus war so begabt, rednerisch von seiner Persönlichkeit, und das spüren wir ja, wenn wir das lesen, dass er in der Gefahr stand, vielleicht dann sich zu sehr darauf einzubilden. Und da hat Gott ihm dieses Leiden gegeben und das Leiden war für ihn ein Segen. Ja, natürlich hat er darunter gelitten, aber dieses Leiden hat ihn immer wieder daran erinnert, ich bin abhängig von Gott. Und dann war dieses Leiden gut, wäre es weg, dann wäre die Gefahr viel größer, dass er da geistlich scheitert. Und manches Mal gibt uns Gott auch solches Leiden. Leiden, das bei uns etwas bewirken soll. Vielleicht Geduld bewirken soll. Und in der Bibel ist ganz eindeutig, Geduld ist in den Augen Gottes wichtiger als Gesundheit. Friedfertigkeit ist wichtiger als Gesundheit. Liebe ist wichtiger als Gesundheit. Glaube ist wichtiger als Gesundheit.
Ja, Gott will das Beste für dich. Das Beste in deinem Leben ist aber nicht immer Gesundheit, sondern dass beispielsweise die Frucht des Heiligen Geistes, Freude, Friede, Geduld, Langmut, Freundlichkeit, dass die sich entfaltet und dein Leben bestimmt. Und manchmal kann Krankheit dazu beitragen, wenn wir die richtige Perspektive auf Krankheit haben. Wenn wir immer nur darauf schauen, sie muss weg, statt will Gott vielleicht etwas dadurch an mir bewirken, dann kommt Gott nicht zum Ziel und er denkt sich im Himmel, warum versteht er denn das hier nicht? Ich will ihn doch da weiterführen. Das heißt, manchmal müssen wir die Frage stellen, will uns Gott dadurch irgendetwas bewirken? Gar nicht, dass wir einen Trick finden müssen, sie loszuwerden, sondern will Gott etwas bewirken. Ich erinnere mich da immer noch an das Beispiel einer älteren Schwester in der Gemeinde, nicht hier, ich war da woanders unterwegs, und die hat dann vor der Gemeinde gesagt, ich danke Gott dafür, dass ich die ganze letzte Woche im Krankenhaus sein konnte. Also das habe ich selten gehört bis dahin. Meistens habe ich eher gehört, ich danke Gott, dass ich endlich draußen bin aus dem Krankenhaus. Und dann hat diese Schwester eben erzählt und hat gesagt, die ganze Woche lag ich neben einer anderen alten Frau im Zimmer. Und diese Frau hat von Jesus gar nichts gewusst. Und die ganze Woche habe ich ihr von Jesus erzählt. Und ich weiß, Gott hat mich da ins Krankenhaus gebracht, damit ich dieser Frau was von Jesus erzählen kann. Das fand ich noch eine ganz tolle Perspektive. Vielleicht die Krankheit gar nicht zu sehen, ich muss sie unbedingt überwinden und jetzt gegenseitig bemitleiden wir uns, oh, du bist krank und ich bin krank, sondern zu sehen, ach, da ist ja jemand, der ist gar nicht gläubig, vielleicht braucht er das gerade. Gott in seiner großen Liebe möchte gerne, dass diese Frau, die im Krankenhaus ist, von ihm hört. Und wer soll ihr denn was erzählen? Am besten doch jemand, der mit im Bett liegt. Die Krankenschwestern haben keine Zeit, die Ärzte erst recht nicht. Aber der Patient, der daneben liegt, der hat 24 Stunden. Na ja gut, ein bisschen schlafen auch noch, nicht? Aber vielleicht 12 Stunden hat man Zeit, mal was zu sagen. Das fand ich eine herausfordernde Perspektive. Und wie gesagt, es geht gar nicht darum, dass ich mich so seiner Krankheit sehne. Ich bin wahrscheinlich genauso leidensscheu wie die meisten von uns auch. Ich verzichte gerne drauf. Aber ich vertraue darauf, dass Gott, wenn er uns so etwas zumutet, dass er auch irgendeine Absicht damit hat. Wir finden in der Bibel auch Beispiele, dass Krankheit kann verursacht sein als Anfechtung. Gott lässt zu, dass der Teufel uns Krankheit gibt, um zu sehen, wie reagierst du als Christ. Wirfst du dein Vertrauen auf Gott über Bord, plötzlich ist gar nichts mehr mit Glauben und Vertrauen und dann, wenn du bestehst in der Prüfung Gottes, dann geht es wieder weg. Manche Leute um uns herum leiden aus okkulten Gründen, weil sie sich mit irgendwelchem Okkultismus eingelassen haben. Und wir sehen, dass ja auch Jesus manchmal befreit Menschen, die sowohl körperlich als auch seelisch leiden, weil sie sich mit okkultem Zeug eingelassen haben und das auch körperliche Spuren hinterlassen hat. Und in solch einem Fall hilft natürlich gar keine irdische Medizin, weil irdische Medizin kann gegen okkulte Belastungen nichts unternehmen. Da kann nur Gott befreien. Und manchmal dann befreit Gott von okkulten Bindungen und gleichzeitig auch von der körperlichen Erkrankung. Und dann sehen wir, diese Wahrnehmung der Bibel von Krankheit und Gesundheit ist viel, viel weiter als das, was uns in der Gesellschaft vermittelt werden soll. Da geht es nicht nur darum, gesund ist gut und krank ist schlecht, sondern dass wir mehr dafür offen sind zu sehen, was Gott in der ganzen Bandbreite mit Krankheit und Gesundheit an uns bewirken kann und will. Und dass wir dann, wenn wir krank sind, gerade längere Zeit, auch mal danach fragen, Gott, was willst du mir dabei zeigen? Gott ist da irgendetwas, was ich positiv da mitnehmen kann, auch wenn ich leide? Und Krankheit ist nicht angenehm, das weiß jeder von uns, der damit zu tun gehabt hat. Also wie gesagt, bei mir ist es im Moment nicht mehr der Krebs, das ist jetzt schon ein paar Jahre her und ich bin Gott dankbar, dass er mich am Leben erhalten hat und ich denke, auch damit hat er eine Absicht, dass er mich noch gebrauchen will hier auf der Erde. Jetzt seit ein paar Jahren weiß ich, dass ich grünen Star habe und das ist das Problem, ich sehe an vielen Stellen nichts, manchmal stolpere ich über etwas auf der Erde, weil ich es nicht sehe. Beim Lesen muss ich mich wahnsinnig anstrengen, weil ich dann bestimmte Dinge da auch nicht mehr sehe. Auch das ist mühsam, jeden Tag finde ich es mühsam. Und ich habe Gott auch gebeten, dass er es wegnimmt. Und er hat es nicht weggenommen. Und ich gehe zum Arzt und der Arzt kann mir nur sagen, naja, seien Sie glücklich, Herr Kotsch, heute haben wir Medikamente, vielleicht wird es nicht schlimmer. Und das ist dann schon der Erfolg, aber Heilung gibt es nicht. Operationen gibt es auch nicht, beim grünen Star, beim grauen ja schon. Und da werde ich wahrscheinlich mein Leben lang damit leben, es sei denn, Gott tut noch ein Wunder. Ich habe ihn zwar schon vor Jahren gebeten und immer noch wieder und bisher ist es nicht passiert. Und das ist eines der Leiden, mit denen ich zu tun habe, neben einigen anderen auch. Aber das ist nicht das Ende der Welt.
Oder es ist auch nicht ein Zeichen, dass Gott nicht mehr Gott ist, dass Gott nicht mehr die Macht hat über Leben und Gesundheit und Krankheit, sondern das heißt einfach, Gott hat irgendeinen Grund, warum er das zulässt, was er an mir bewirken will oder mit mir bewirken will, was auch immer. Ich weiß es nicht immer ganz genau. Und deshalb würde ich raten, wenn Sie mit Krankheit zu tun haben, denken Sie nicht weltlich. Ich muss alles ausnutzen, was es gibt, und das einzige mögliche Ziel ist Gesundheit. Dann werden Sie manchmal auch geistlich verzweifeln. Sondern machen Sie es doch im Geistlichen zuerst einmal, würde ich sagen. Also wenn es eine kleinere Krankheit ist, dann denken wir manchmal, geht von selbst vorbei. Nicht? Dann müssen wir nicht viel darüber nachdenken. Ist es was Schwereres? Beten. Beten, weil wir überzeugt sind, dass Gott übernatürlich eingreifen kann, wenn er will, und dann ist es weg. Einige Beispiele weiß ich, als unsere Kinder klein waren. Eine unserer Töchter mitten in der Nacht hat schwere Bauchschmerzen und sie weint da im Bett. Und dann stellen wir uns neben das Bett und wir beten mit ihr, und nach 10 Minuten, Viertelstunde, die Bauchschmerzen sind weg. Und unsere Tochter behält das in Erinnerung. Und sie behält nicht in Erinnerung, diese Pille hat geholfen, sondern sie behält in Erinnerung, wir können auch mit Bauchschmerzen zu Gott kommen und Gott greift ein. Und das können wir erfahren, auch heute. Also beten. Dann würde ich sagen, wir dürfen zum Arzt gehen, kein Zeichen mangelnden Glaubens, sondern einfach der Möglichkeiten, die Gott uns zur Verfügung gestellt hat. Besuchen wir den Arzt. Vielleicht will Gott durch den Arzt wirken. Und manchmal hilft das. Wenn wir da nicht weiterkommen, dann würde ich sagen, dann wenden Sie sich doch an Geschwister, die Sie kennen, Fürbitte. In der Bibel steht Fürbitte, dass andere für uns beten, dass sie auch mitbekommen, wie Gott eingreift und was Gott tut. Wenn das nicht weiterhilft, konsultieren Sie vielleicht noch mal einen zweiten Arzt. Manchmal kann es ja sein, der eine ist zwar Arzt, aber hat sein Examen so gerade eben geschafft. Nicht? Und ja, vielleicht kommt ein anderer besser auf die Idee, gibt es ja auch. Und wenn Sie da nicht weiterkommen, dann würde ich sagen, dann können auch bestimmte alternativmedizinische Konzepte eine Hilfe sein. Ich betone bestimmte. Genau prüfen, worum es geht. Nicht irgendwas mit Schwingungen, Energien, Blockaden oder sonst welchen Geistern, Göttern oder sonst wie, häufig gerade aus dem Fernen Osten, da verzichten Sie besser drauf, sondern die Methoden, die eben jetzt wirklich mit dem zu tun haben, wie dem Fencheltee oder früher schlafen gehen oder was weiß ich, was da zu Sachen gibt. Und wenn das nicht weiterhilft, dann würde ich sagen, rufen Sie doch mal die Ältesten der Gemeinde. Also rufen Sie nicht bei jeder Erkältung, sonst haben die Ältesten bald nichts anderes mehr zu tun, als die ganze Gemeinde jede Woche zu besuchen mit einer Kanne Öl, sondern dann rufen Sie, wenn das andere ausgeschöpft ist. Und wenn Sie das getan haben und Sie merken, Gott hat die Krankheit immer noch nicht weggenommen, dann würde ich sagen, dann stellen Sie sich darauf ein und vielleicht will Gott, dass Sie mit dieser Krankheit weiterleben. Und dann bitten Sie Gott nicht mehr, nimm die Krankheit weg, sondern dann bitten Sie vielleicht stärker darum, Gott, gib mir Kraft, in der Krankheit zu leben. Gib mir Kraft, diese Schmerzen auszuhalten. Zeige du mir, wofür du mich noch gebrauchen kannst, auch mit den Einschränkungen, mit denen ich habe. Denn das kann auch eine Perspektive Gottes sein. Und dann gilt es manchmal vielleicht eben, sich nicht nur darauf zu fixieren und sich dadurch selbst unglücklich zu machen, weil man nur darauf wartet, dass endlich eine Heilung kommt, die eben nicht kommt, sondern zu sehen, Gott kann uns auch gebrauchen, wenn wir krank sind. Manchmal vielleicht sogar mehr gebrauchen, wenn wir krank sind. Einige von Ihnen, die Älteren, erinnern sich vielleicht noch an diese beeindruckenden Zeugnisse von Joni Eareckson. Also wer von uns würde Joni Eareckson kennen, wenn sie ein gesundes amerikanisches Mädchen gewesen wäre, was geheiratet hätte, irgendwie in einer Vorstadt von Los Angeles, jetzt zwischenzeitlich Oma? Keiner. Wodurch kennen manche von uns die Geschichte von Joni Eareckson? Weil sie als junge Frau einen Badeunfall hat und seitdem querschnittsgelähmt war und Gott kein Wunder getan hat, dass sie einfach aus dem Rollstuhl rausgesprungen ist. Aber diese Mädchen, heute die ältere Frau, dann glücklich erzählen kann, wie sie ein sinnvolles Leben im Rollstuhl führt. Und das Millionen von Menschen beeindruckt. Millionen von Menschen deshalb auf Gott hören, nicht weil er sie gesund gemacht hat, sondern weil er Kraft in der Krankheit gegeben hat. Und manchmal kann das eben auch die Perspektive sein. Deshalb, ich wünsche Ihnen eine biblische Perspektive auf Leben und Tod, auf Krankheit und Gesundheit. Und probieren Sie es in dem, wie ich gesagt habe, mit Gebet und mit Fürbitte und mit Salbung der Ältesten und mit Vertrauen, dass Gott dahinter steht, aber auch mit Ärzten oder manchmal mit einer Lebensumstellung für Ernährung oder sonst was, wenn es dran ist. Aber vor allem, dass wir darauf vertrauen, Gott hält unser Leben in der Hand und nicht nur in der Theorie, nicht nur in der Theologie, sondern auch in der Praxis und im Alltag unseres Lebens. Und er weiß unsere Todesstunde und er weiß auch, wenn wir krank sind und er kann jederzeit eingreifen, aber manchmal will er da
auch an uns wirken. Und das werden wir erleben und das können wir ihm sagen und wir können ihm unsere Not ausschütten und ihn darum bitten. Und dann werden wir erleben, wie er uns tröstet und Kraft gibt, aber auch wie er heilt und uns gesund macht. Amen. Ich bete an der Stelle noch gerne mit Ihnen. Herr Jesus Christus, danke für diese Berichte in den Evangelien, wo uns ganz deutlich wird, dass du allein durch ein einziges Wort jede Krankheit besiegen kannst und jeden gesund machen kannst, den du willst. Danke, dass das nicht nur zur Zeit des Neuen Testaments so war, sondern dass du heute noch über dieselbe Macht verfügst. Und dass wir immer wieder erleben dürfen, wie du gegen alle Prognosen von Ärzten Menschen rettest und gesund machst, Krankheit besiegst. Danke dafür. Danke, dass wir wissen, dass du der Herr über Leben und Tod und Krankheit und Gesundheit auch noch heute bist. Und wir möchten dich bitten, dass du uns unsere Sorgen abnimmst. Dass du die Menschen siehst, die heute Morgen gekommen sind, die unter Krankheiten leiden. Dass du ihnen Linderung gibst. Dass du dich auch heute beweist und dass du Menschen gesund machst. Davon sind wir fest überzeugt und wir bitten dich darum, dass du es tust. Wir bitten dich aber auch darum, dass du die Menschen, die unter Krankheit leiden, wenn du für sie nicht vorgesehen hast, dass sie hier jetzt gesund werden, dass du ihnen die richtige Perspektive gibst, dass du ihnen den Glauben erhältst, dass du ihnen Kraft gibst, dass du ihnen zeigst, wo du sie gebrauchen willst und vor allem, dass du ihnen die Hoffnung darauf gibst, dass in der Ewigkeit bei dir, dass dann alle Krankheit besiegt sein wird und vorbei sein wird. Ich möchte dich bitten, dass wir wirklich das Vertrauen und den Glauben an dich nicht wegwerfen, indem wir uns nur darauf fixieren, unbedingt gesund werden zu wollen. Bewahre du uns vor manchen Irrtümern der Medizin oder der Alternativmedizin, indem wir vielleicht falsche Bindungen eingehen oder uns betrügen lassen oder uns unser Geld loswerden an Dinge, die es nicht wert sind. Gib du uns Weisheit zu erkennen und zu entscheiden, was sinnvoll ist und was unsinnig ist, was in deinem Sinne ist oder was vielleicht nur in unserem Sinne ist. Gib du uns da Weisheit, das richtig unterscheiden zu können und dann auch richtig zu entscheiden, uns nicht auf Dinge einzulassen, die Ungläubige um uns herum so praktizieren. Gib du uns auch diese tiefe Gewissheit, dass am Ende das erfüllte Leben wichtiger ist als das lange Leben. Und dass wir einmal in der Ewigkeit bei dir sein dürfen und dass deshalb unser irdischer Tod nicht das Schlimmste ist, was uns passieren kann. Danke dafür, dass wir das wissen, im Gegensatz zu vielen, vielen Menschen, die ohne dich leben. Geh du mit uns in diesen Tag und auch in die Herausforderung der kommenden Woche. Erinnere du uns an das, was wichtig ist für unser Leben, sodass wir es umsetzen in unserem Alltag. Danke, dass wir da nicht alleine sind, sondern dass du uns durch deinen Heiligen Geist führen willst. Amen.